Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf dem Kanal. Und heute Abend mit dem Marc zusammen. Ah, Scheiße. Hallo! Freut mich, dass ich wieder da Fastfood in meine stopfen. Mein wunderbares Format X versus Y. Jeder Mensch kennt das auf der Welt. Absolutes Klassikerformat, ja. Mit Videos wie zum Beispiel Migros vs. Coop mit Aldi vs. Lidl machen wir jetzt McDonald's vs. Burger King und ich musste warten, bis der hier nicht mehr Vegetarier ist, weil er ist jetzt ein paar Monate Vegetarier gewesen. Jetzt machen wir das Video um. Ja, genau. Heute wird das absolut rotzigste Fleisch reingezogen, das man sich gönnen kann. Wir haben einen McChicken geholt im Mac. Oh mein. Und wir haben Crispy Chicken im Burger King geholt, zum Vergleichen, weil das ungefähr so ein bisschen ähnliche Burger sind. Dann natürlich Pommes einfach bei beiden und Chicken Nuggets bei beiden und das Cola bei beiden. Und das tun wir jetzt einfach mal vergleichen. Mit was wollen wir anfangen, Milo? Wir fangen doch einfach mal an mit dem Burger, oder? Mit dem Burger, Mit okay. dem Burger. Ich besitze, muss ich wirklich sagen, ich bin ein Vertreter von, ich bin eher McDonald's. Ich muss sagen, Burger finde ich, habe ich das Gefühl, jetzt bei Burger King ein bisschen mehr nice Auswahl. Es kommt bei mir auf die Stimmung drauf an, welche Burger das ich feiner finde. Darum kann ich jetzt nicht sagen. Crispy Chicken, Mac Chicken. Fangen wir an mit Burger King Crispy Chicken. Wo du der erste bist? Der erste Biss gehört dem Gast, sage ich jedes Mal. Jedenfalls so sieht der Burger aus. Ich würde sagen, Was, ist das noch ein komischer Spruch? Nein. Okay, ja. Boah. Ist schon gut, oder wie? Soll ich gerade den ersten Biss nehmen? Hast du irgendwelche vererbbare Krankheiten oder so? Ah, gut. Nur Ebola. Das ist schon fein, gell? Dann probieren wir noch jetzt als Nächstes hier den Mac Chicken. Wer kennt den nicht? Der Klassiker. So. Das Chicken finde ich an sich geiler, habe ich bis jetzt das Gefühl. Aber ich sage noch nicht mehr. Ich probiere auch mal. Ich muss sagen, zur jetzigen Stimmung finde ich gerade der Burger King Burger Ich auch. nicer. Ich auch. Irgendwie finde ich, der Burger King Burger ist noch so ein bisschen schärfer, weißt du, so ein bisschen, Ja, noch ein bisschen mehr. hat noch ein bisschen mehr Taste irgendwie. Ich muss noch mal ein bisschen näher waschen. Aber nicht, dass der nicht fein ist. Ja, ist schon geil. Aber ich habe nicht viel Soße gehabt. Also. Es ist schon nice. Aber da muss ich sagen, finde ich den Crispy Chicken vom Burger King fast ein bisschen feiner. Nein, ich glaube, ich muss sagen, die Soße macht für Mac aus bei mir. Bei mir ist die Mac-Soße die ballert drin. Ja, also wenn das Also ich finde trotzdem den Mac Chicken fast besser. Aha! Aha. Jetzt sind wir mal nicht einer Meinung. Ja, ich finde, es ist so schwierig. Da kommt es immer bei mir auf die Stimmung drauf an. Manchmal Mir habe ich auch, den Mac ja. Chicken lieber, manchmal habe ich den Crispy Chicken lieber. Aber weißt du, was wir jetzt am liebsten wären, wenn wir schnell etwas trinken können? Schon? Ja. Ah, dann trinken wir doch beide. Oh, hat es ein Röhrli? Ich hasse Röhrli. Ja. Hast du ein Röhrli? Oh, das ist Nein. wichtig. Das ist kein Röhrli. Aha, Burger King hat das Röhrli vergessen. Wer kennt es aber nicht? Man bestellt etwas in einem Fastfood-Laden, yes! Und dann bekommt man einfach kein Röhrli. Komplett Also, das Struggle. Dann hasse muss ich man nochmal fragen. Aber das machen sie vielleicht extra, weil man sollte ja Plastikröhrli nicht mehr brauchen. Ja. Ah, dann geben sie einfach gar keins. Ja, aber weißt du was? Ja. Nein, ich weiß nicht, nein. Jetzt, Was bist du? jetzt Was hast du ich glaube, Pommes, oder? Jetzt gibt es Pommes, ja. Boah. Ja, da hohe Anspruch an den Burger King tatsächlich, weil die meisten Leute sagen mir, dass Pommes im Burger King besser sind. Und ich habe das Gefühl, im Burger King sind Pommes geiler. Findest du? Ich finde die Pommes im Mac eben feiner. Okay, Burger King. Oh! Fuck! Food Waste ist da. Ich probiere gerade den mal vom Mac und der vom Burger King. Let's go. Ja, okay. Nein, die sind besser. Ja, okay, die sind jetzt wirklich besser, aber das ist, weil die nicht gut gesalzen sind und irgendwie ein bisschen weich sind. Wenn sie die Mac Pommes gut herbekommen, wenn sie sie gut salzen und wenn sie nicht zu weich sind, dann finde ich sie feiner. Aber jetzt, hier muss ich jetzt sagen, sind die schon feiner. Die sind so labberig und nichts. Schade. Ja, das ist Und normalerweise habe ich die eigentlich lieber. Mac, was habt ihr heute gemacht? Hä? Hä? Mac Bern am Bahnhof. Das ist gar nichts. Und gleich kann ich nicht aufhören essen. Nein, auch nicht. Ja, im Mac bin leider gerade ein bisschen enttäuscht. Das ist nicht ganz das Wahre. Also, jetzt sind wir hier bei den Chicken Nuggets und Also, da jetzt bin ich mir fast sicher, wer wo gewinnt. Ultimativ Vergleich, ja, da kann ich eigentlich schon fast sagen. Aber ich will noch nicht. Keine Vorurteile. Boxes, die ist schon noch fancy, irgendwie da so quadratisch Burger King und so, Dings. ja. Also die ist ja rechteckig. Die ist quadratisch. Ein Quadrat hat nur gleiche Seiten. Ja, stimmt, ja klar, ja. Also, Also, Burger King Nuggets, muss ich sagen, aus meiner Erfahrung schmecken die immer so ein bisschen nach Karton. Ja, genau, ja. Und die von Mac schmecken einfach geil. Die sind einfach geil, ja. Ja, aber vielleicht ist heute wieder alles anders. Finde ich viel feiner. Die von Mac, Nuggets von Mac sind wirklich viel feiner. Ja, wirklich. Ich weiß nicht, was Burger King macht. Mit dem Poulet, die sind noch Karton zusammenmischen, habe ich wirklich das Gefühl. Ja, das ist ein klarer Sieger hier. Klarer Sieger Mac. Also wird sie fertig gegessen und ich habe das Gefühl, für mich bleibt mein Gewinner der Herzen der Mäckes. Also für mich, der bleibt in meinem Herz. Also hier, da innen, im Herz, oder? Da innen, da Herz, Mann. Ich muss sagen, ich bin zwiegespalten, weil die Pommes und die Nuggets sind im Mac feiner, aber das Cola und der Burger ist im Burger King feiner. Aha, okay, ja. Das ist der zweite. Ich muss generell sagen, habe ich eben Burger, finde ich, hat es mehr nice Auswahl im Burger King, Ja, stimmt, aber im ja. Mac hat es auch nice Zeug. Also ich muss sagen, bei mir kommt es auch jetzt nach dem Video, auch nach dem Geschmackstest, ist es einfach immer noch eine Sache von Lust. Ich agiere jedenfalls immer nach meinem persönlichen Wohlbefinden und auf was, dass ich gerade mehr Lust habe. Es gibt Tage, da habe ich so Bock auf Mac. Dann gibt es Tage, da habe ich viel mehr Bock auf Burger King. Ja, ich verstehe Aber sonst dich. allgemein ist es sowieso nie Fast Food. Von dem her. Nie. Du isst Nie. nie Fast Food, oder? Nie. Ja, aber Nie. bei mir ist das ein bisschen anders. Ich habe fast lieber Mäckes als Burger King. Vielleicht auch ein bisschen wegen dem Preis, der schreckt mich vielleicht auch ein bisschen ab. Weil ich habe das Gefühl, Burger King ist teurer als Mac. Schreibt ihr mal in den Kommentaren, vor allem bei den Nuggets. Ihr wisst so, Nuggets vom Mac, die sind besser als die von Burger King. Also, schreibt auf jeden Fall in den Kommentaren, was ihr nicer findet, Burger King und Mac, oder beziehungsweise was ihr bei beiden nicer findet, Pommes, Burger, Chicken Nuggets, Trinken. Was ist euer Lieblingsburger? Meine? Keine Ahnung. Oh, mal mein Lieblingsburger ist im Burger King Steakhouse. Ja, der Steakhouse Classic ist der geilste Burger im Der Burger ist King. wirklich geil. Jetzt fressen wir Ja, den Scheiß jetzt in noch dem fertig. Sinn, gebt ein Like, abonniert den Motherfucker hier auf Genau, der schaut Seite. gerne bei mir auch mal vorbei. Merci. Er hat sicher auch ein Video aufgeladen, wenn er es geschafft hat, aber mal pünktlich zu sein. Ja. Und? Ich hoffe, euch das Video gefallen hat. Bis zum nächsten Mal. Sorry, ich habe gespritzt.